Grüß euch vom Team Gerechtes Innsbruck. Wir sind heute beim Tivoli-Freischwimmbad, aber nicht, weil wir schwimmen gehen wollen. Aufgrund des heftigen Gegenwinds ging sich das halt nicht aus. Nein, wir sind da in der Umgebung der Parkplätze beim Tivoli-Schwimmbad und da ist der Stadt jetzt ein interessanter Schildbürgerstreich eingefallen. Gerne mal erzähl kurz drüber. Ganz genau, ganz eine besonders gute Idee haben sie gehabt, nämlich sie haben gesagt, sie haben beschlossen, die Kurzparkzone Samstag und Sonntag aufzuheben. Das heißt, man kann Samstag, Sonntag in diesem Areal gratis parken. Jetzt haben wir uns gedacht, super, allerdings nur während der Zeit, wo das Schwimmbad nicht geöffnet ist, vom 1. September bis 30. April. Das heißt, wenn die Familien da herfahren wollen zum Schwimmen, dann müssen sie genauso nach wie vor weiterzahlen. Das war das Gleiche, als wenn sie jetzt das Wahlgeschenke Freikarten für das Tivoli-Schwimmbad ausgeben würden, aber nur im Winter, wo es nicht offen ist. Ja, okay. Also ich würde sagen, man könnte das ganz was anderes machen. Jeder, der da schwimmen geht, bekommt an der Kasse eine Karte, die er ins Auto hineinlegt. Dadurch ist gewährleistet, dass die Kinder und die Familien, auf den müssen wir in Innsbruck schauen, gratis da parken können und der, was normal parkt, kann normal über die Parkkasse sich sein Ticket herausdrücken. Bitte macht's das, weil es geht um die Familien und um die Kinder und um sonst nichts anderes. In diesem Sinne, Servus Innsbruck. Servus Tirol.